Wir müssen es sauber machen. Oh, Deadpool. Wie doch nicht Deadpool. Oh, Deadpool. Oh, Spider-Man. Gehen wir mal zu einem Bereich, wo ich noch nicht war. Hier um den Schnee. Weil, heute bin ich ganz kalt, Leute. So, kann ich irgendwas krasses hier... Oh, eine goldene Shotgun. Ein Schild. Einmal kurz für so ein Schild aus Overworld-Shilder. Weißt du, ich so ein Schild wie... Einfach kurz Reinhardt, Alter. So, Bogenpower, auf geht's. Ah, eine Pinata, die hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Du bist so richtig cool, ich bin manchmal so eine Bro-Legende. Abfahrt. Mag die auch. Bin einfach underrated. Hier ist aber schon während 20 Jahren am durchlooten. Und jetzt komme ich hin und töte ihn. Oh, er tötet nicht. Ach komm, Bro. So. Ich kann gar nicht mehr draufsetzen. Ach. So. So, ich werde das schon mal reine Smooth. Ich wollte gerade sagen, oder? Oh, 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 oh. Ah, er hat sogar den gehabt. Nice. Okay. A few inches later. Oh. Ja, das war's mit dem Schwein. Beide down? Oh, hier, hier, hier ist noch einer. Oh, hier, hier. Ah, noch ein bisschen gut drauf. Oh, hier, hier. Hat er sich gerade selbst weggesprengt? Pauli. Das zählt jetzt ja mal mega OP, wenn man so nachdenkt. Oh. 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 lasse ich hier abhauen ein bisschen low, ein bisschen stark low, so ein medic pack wird geil oder sowas, ist auch ganz cool ah oh Euler Achso. Oh, ich kann mich hochheilen. Komm rein. Komm. Fuck. Oh Mann. Schade. Aber gegen Ende spannend. 260.000 XP, Alter.